Ich liebe es, wenn Gnu und Maxi feit zusammen ein Spiel spielen. Ich auch, Jinjinkim13. Und heute ist sogar noch Fufu dabei. Zu Risiken und Nebenwirkungen hauen sie sich nicht in die Fräse oder lasst es. Willkommen zu Party Animals. Maxi hat Keys für uns und das Schwingenspiel mit Furnis und Maxi Party Animals. Und das ist mega cool und die Charaktere sehen geil aus und ich hab Bock. Und deswegen gehen wir jetzt rein. Let's go. Checkt gerne die beiden unter der Beschreibung ab, da haben wir auch für die aufgenommen. Ich hab nix, was mich irgendwie glücklich macht, weil es null was mit Gnus zu tun hat. Deswegen bin ich ein Einhorn. Warum mach ich den hier? Kann ich meine Farben noch ändern? Maxi, nimm jetzt den verdammten Dino, das Krokodil. Was ist dein Problem damit? Was meinst du für Dino? Du hast zwei Charaktere als Auswahl. Ich weiß nicht, was du meinst. Es gab nie die Auswahl. Und? Super. Das Spiel brauche ich, glaube ich, nicht erklären. Das ist ähnlich wie Gangbees. Wir müssen uns haben, wir müssen Spaß haben. Ich bin ein Hund, du bist ein Einhorn und du bist ein Otter. Ja, let's go. Bring den Otter um. Auf den Otter, auf den Otter. Es gibt immer Zeitlupe, wenn man gedowned wird. Hey, ich hab hier doch irgendwo einen Pömpel gesehen. Wo ist der verdammte Pömpel? Komm her. Nein, komm her. Nein, lass mich rein. Nein. Ich komme nie. Ich bin tot. Wir sind pies genug. Ja, und ich bin wieder die Erste, die gestorben ist. Ach cool, ich kann euch Sachen schmeißen, oder? Guck mal, kann ich hier die Bombe runterballern? Ach witzig, ich kann euch noch abf***en. Alter. Alter. Was? Wie? Das hat mich noch getroffen. Ich kann euch ausziehen, ich soll es noch abf***en. Wie geil. Hä? Ach schade, ich will mit der Schaufel auf deinen E***** hauen. Ich bin tot. Was? Nein. Ich bin tot. Nein, bist du nicht. Ich bin tot. Ich bin tot. Ich bin ganz tot. Warte, ich bin auch. Du kannst wirklich sterben so. Oh mein Gott, das ist voll brutal. Gib mir die. Uah, ja, ja, uah. Uah, ja, uah. Oh, ich hab's selber geschlagen. Was? Komm her. Ich fände, nein, ich bin tot. Was hast du gemacht? Ich hab mich selber, das ist nur ein Schako in die Fresse gehauen, dann bin ich rausgeflogen. Fufu, du bist doch ein Otter. Magst du einen Fisch? Hört mal stehen. Da. Fisch. Hier, Mexi, find ich auch noch einer. Jetzt klatscht euch mit den Fischen ins Gesicht. Okay, Fischduell. Hä? Hey, man wirft ihn doch weg. Ey, nee, ihr müsst euch damit klatschen können. Fisch. Man wirft. Okay, ich glaub, ich muss mal ein bisschen Action hier reinbringen. Let's go. Okay. Na, warte, Fufu. Bombe. Oh mein Gott, Mexi. Ah, ich bin tot. Kann ich dir den Fisch an den Fisch pümpeln? Oh. An den Fisch pümpeln? Ich genuss. Genuss am Pfeil für sich, Fufu. Die will sich lieber von dem und tritt sich einfach weg. Oh Mann. Ich pümpel dich. Das ist ein Lummerraum. Ja, ich will den haben, Mann. Lass mich los. Ich hab den Pümpel in deiner Nase. Komm mal mit. Ich will den haben, bitte. Nein. Fufu, los. Nein. Oh mein Gott, ihr seid super. Wie, der Pümpel steckt in der Nase? Oh mein Gott, kannst du mit denen auch in dem... Ich kann's versuchen. Okay, warte. Bereit? Ja. Die OP? Ja. Pau. Warte. Pau. Du musst näher. Oh, jetzt hab ich... Ja. Hilfe. Das ist voll süß. Oh nein. Hilfe. Fufu. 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 Hörst du den Fufu halten? Bitte. Fufu. Nur aus dem Tennischen. Ich hasse euch. Fufu, bitte. Ey, ich komm nicht mehr weg. Das geht doch nicht. Oh mein Gott. Das hat wehgetan. Oh mein Gott, der wissst du nicht. Ich weiß nicht. Der war... Oh mein Gott. Warum kick ich die ganze Zeit die dummen Sachen weg? Wie kickt man überhaupt? Guck mal, ich hab genug. Oh, ich bin so ein Stofftier, man. Kannst du dich squischen? Wo haut ihr zu? Auf die Ecke. Super, ich spiele mit... Es ist unglaublich. Ich spiele mit Tastatur. Oh nein, ich spiele mit Tastatur. Mach's nochmal. Okay, okay, okay. Ich mach's nochmal. Versprochen. Du hast einen Nasenpiers. Sorry. Ich bin wieder warm. Ich nehme wieder. Oh, der Lübsch. Mein Po. Oh, Alexi. Pufu, erzähl uns, wie du... Das sind zu viele Tante. Nur wir ersticken gleich nicht in den Rauchraum. Okay, stimmt. Okay, ist auch mein Gott. Ich bin tot. Ey, das ist echt kein wertes Spiel. Darf ich meine Waffe bei dir testen? Pufu, guck mal zu. Einmal nücken, wenn sie bereit sind für ihre... Okay, sie sind bereit. Dann fangen wir jetzt an. Ich hab Angst. Oh! Was macht ihr denn da? Oh! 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 Weiter machen! Oh! Weiter machen! Nein! Ey! Pufu, ich glaub, der versuchte das. zu kreuzen. Der will eine neue Spezies erschaffen. Das wird... Yo! Pufu, ich bin schwanger. Ach, Brenner! Oh Gott, Hilfe! Ist da ein Pieper drauf? Oh mein Gott! Oh nein! Es ist die Leiter! Oh mein Gott! Ich hab's richtig gefühlt, Mann. Oh mein Gott! Oh mein Gott! Ich hab den Arsch getreten. Da will ich nicht mehr. Komm her! Oh mein Gott! Komm her! Komm her, Pufu! Aua! Ich bin tot. Ich hab mich getötet. Was ist denn das für ein Bauch? Ratz! Au! Hör auf! Ich bin tot. Ja! Sieg auf! Hopp! Oh mein Gott! Oh mein Gott! I got the Gnu! Oh, schaut mich an, Leute! Wie süß ich bin! Ich hab sogar die Glocke von Kup! Guck mal, wie hässlich denn? Schon schrecklich, ne? Aber komm, nehm ihn doch einmal, ne? Der hat so Maxi weiß. Komm! Das Krokodil sieht sogar besser aus. Ja, aber du bist kein Krokodil, du bist ein Dino. Pufu, du musst eigentlich das Einhorn nehmen, da seh ich dich. Das ist wenigstens ein bisschen lila. Äh, wir haben den gleichen scheiß Blick. Ja, ich bin so voll seelenlos und neutral und ihr seid einfach beide horny. Okay, ich will nicht. Soll ich dir mal ein richtiges Horn zeigen? Bitte, sieh sie! Ja, ja! Sie schaut so hässlich aus. Oh mein! Oh mein, nein, du bist nicht... Komm Maxi, komm, du bist nicht hässlich. Guck mal, ganz kurz, ich hab ein Bier aber auch. Nein, Maxi, du bist nicht hässlich. Maxi, du bist wunderschön so wie du bist, deswegen musst du der Wahrheit jetzt ins Gesicht blicken. Komm! Okay, wo ist die Wahrheit? Da ist die Wahrheit. Da ist die Wahrheit in die Richtung. Ja! Kannst du mich nicht wegschieben! Ich bin zu schwer! Kann ich mal deine Hand nehmen? Ja. Oh, warte, wir müssen so frontal zur Kamera stehen. Andere. Oh, Fisch! Oha! Oha! 1000 Tonnen. Banane! Boah, ich bin auf den Kopf geworfen. Nein! Oh Gott, ich bin zu Glück schwer, weil ich mich daran festgehe. Oh, verdammt, ey. Hier ist eine Büchse, was macht die? Die ist giftig, die ist giftig, ich vertraue mich. Echt jetzt? Ich muss die essen. Hä, was mache ich da? Ich komme nicht an die Dose rein. Ey! Ey! Oh mein Gott! Super Saiyan Gin! Au! Was willst du denn? Hä? Ich will die Schaufel, ich will die Schaufel, ich will die Schaufel! Ich will die Schaufel! Oh mein Gott! Ich bin tot, du hast mich umgebracht. Oh, guck mal, wie arm ich da lieg! Oh, du Schein, ey! Warum rennt Maxi jetzt doch zu schweig ausmacht? Oh, nein, nein, nein! Oh, da gibt es noch mehr, ne? Ich lebe! Ich lebe! Rolle! Rolle! Guck, wie er ausweicht! Rolle! Was? Wissen Sie mich aus? Ich dachte, so leid ich mich eigentlich nicht, ey! Glu wird gar nicht weggezogen, ne? Ich bin zu schwer! Was ist, wenn ich das runter mache? Nein, nein, nein! Ich bin zu schwer! Nein, nein, nein! Ja! Ja! Lebt ihr noch? Nee! Easy win! Ich mach mal einen Model-Blick! Mhm! Ich auch! Hey! Komm wieder zurück und dann bist du hier raus! So, jetzt kommt der nächste! Ja! Hey Maxi! Das ist so horny einfach nur! Komm her, ich pappe dich! Nein! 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 Mein Po! Mein Po! Das Geräusch! Ich hab dich! Ich rette dich! Okay, gut! So, und jetzt runter mit dir! Oh mein Gott! Ein Dino am Spieß einfach! Oh mein Gott! Nein! Nein! Wie lass ich los? Wie lass ich los? Wie lass ich los? Ja! Nein! Ich lebe noch! Ich hab's geschafft! Oh nein! Komm her! Warte! Nein! Bitte, ich bin gleich tot! Oh, wie dramatisch da liegt! Schau mal! Oh mein Gott! Ey, bring mich um! Ey, bist du tot? Ich bin tot! Oh! Hä, ist bei dir schwarz-weiß-Bit? Ja! Ich glaub, Blue ist nicht tot, Fufu! Doch! Bei mir ist schwarz-Bit! Bei mir auch! Ich bin dead! Du auch! Fufu, werf sie nochmal runter! Ich bin nicht mehr da! Ey, Fufu! Ey, Maxi, ne? Du musst Maxi umbringen! Bring Maxi um! Ich bin schon nicht mehr da! Ich hab mich nur tot gestellt! Ach! Ich bin instant tot gewesen! Ach so! Ausweichen! Ausweichen! Ich bin der beste Ausweicher in dieser Welt! Ach so! Ach so! So! Jetzt rein's mir! Das ist mein! Der Sieg ist mein! Der Sieg ist mein! Ja! Wir spielen Hot Potato! Gnu ist dran! Oh, geil! Wird gefangen! Komm her! Ja, ich hab ihn! Ich hab ihn! Ich hab ihn! Ich hab ihn ab! Das ist voll kacke zu toll so jetzt! Ah, der ist immer noch im Po drin! Ich hab keine Energie mehr! Komm her! Oh nein! Oh nein! Oh nein! Oh nein! Oh! Oh! Ohhhh! Ich geh ran! Oh! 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 Okay, jetzt! Einen Schild? Ich hab den Puck rein! Easy! Easy! Mach den Puck rein! Mach den Puck rein! Mach den Puck rein! Mach den Puck rein! Schnell! Komm, Maxi, das schaffst du! Das schaffst du! Wie du da mit deinem Schild stehst! Ich hab nicht nur mein Ding abgehoben! Schnell! Guck dir das an! Hau da einfach gegen, Michael! Oh, oh! Super! Super! Wirklich! Richtig! Ich krieg dir wirklich alles ab! Mit Maxi zusammen auch noch rein! Beide! Beide zusammen! Ruf ich mir gegen genug gleichzeitig hauen, okay? 3, 2, 1 Sollte ich zählen? Oh ja, bitte! Ah! Du hast mich ermordet! Ermordet! Ich krieg den Loller Lollini! Oh nein! Keiner kriegt die Bombe! Oh nein! Oh nein! Oh nein! Ich hab sie! Oh nein! Oh nein! Oh nein! Oh nein! Wie konntest du immer noch so gemein zu mir sein, Mexi? Komm schon Mexi, komm schon! Oh, yeah! Das war mein Tod. Äh, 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 oh mein Gott. Oh, hi Mexi. Ich hab nur Punkte bekommen. Tüft nitt! Seine minst Freude, musica- Musika- Oh, ja, man! Kesin G desapare- Es включenteез pul Philippe Ausatmen μ Klar Die Ich hab auchadös Untertitelung des ZDF für funk, 2017